Hallo und willkommen zu dieser geführten Meditation zum Einschlafen. In der heutigen Meditation begleite ich Dich auf eine besondere Reise zur Selbstliebe und zur Manifestation Deiner Traumbeziehungen. Ob Du die Verbindung zu Dir selbst vertiefen oder den idealen Partner in Dein Leben ziehen möchtest, diese Meditation wird Dir helfen. Wir nutzen das Gesetz der Anziehung, um ein klares Bild von dem zu erschaffen, wonach Dein Herz sich sehnt. Dieses Bild wird in Deinem Inneren verankert und wird zur treibenden Kraft, die Dich mit dem verbindet, wonach Du suchst. Ich lade Dich ein, diese Meditation für 21 Tage zu nutzen. Nach etwa 30 Minuten werde ich positive Affirmationen sprechen. Du kannst dann in einen tiefen Schlaf sinken. Während Dein Unterbewusstsein weiterhin diese kraftvollen Botschaften aufnimmt, ohne dass Dein kritischer Verstand sie hinterfragen könnte. Bevor wir mit dieser Meditation beginnen, will ich Dir eine Einladung aussprechen. Wenn Du einen großen Schritt auf dem Weg des inneren Wachstums und der Transformation machen möchtest, dann besuche mich auf einem meiner dreitägigen Retreats. Alle Informationen findest Du auf chakratunes.com Lass uns nun beginnen. Mach es Dir jetzt ganz gemütlich in Deinem Bett. Lösche das Licht und stelle die Lautstärke dieser Meditation so ein, dass Du meine Stimme noch gut verstehen kannst, sie Dich beim Einschlafen aber nicht stören wird. Und vergiss auch bitte nicht, den Wecker für morgen früh zu stellen. Atme zunächst einige Male tief ein und aus. Atme tief durch die Nase ein und atme mit einem Säufzer durch den Mund aus. Atme in die Stellen Deines Körpers, in denen Du Anspannungen wahrnehmen kannst. Atme tief ein und lasse mit dem Ausatmen jegliche Anspannung los. Du bist in der Lage loszulassen und Du verdienst es, loszulassen. Lege nun eine Hand auf Dein Herd und frage Dich mal. Wie bin ich heute zu mir selbst gewesen? Wie bin ich mit mir selbst umgegangen? Und nun reflektiere diesen Tag und die Ereignisse des Tages und wie Du Dich selbst behandelt hast. Vielleicht fallen Dir auch bestimmte Gedanken auf. Nimm einfach alles wahr. Und nun stelle Dir einmal vor, Dein inneres Kind liegt ebenfalls bei Dir im Bett und erzähl Dir nun aus seiner oder ihrer Sicht, wie Dein Tag gewesen ist. Lausche Deinem inneren Kind, was es Dir zu sagen hat. Die Ereignisse des Tages und die Ereignisse des Tages Du hast jeden Tag immer wieder die Chance, Dich liebevoller zu behandeln und Entscheidungen zu treffen, die Dir gut tun. Beobachte nun auch Deinen Tag und wie Du Dich in Bezug zu anderen gefühlt hast. Mit welchen Menschen hattest Du heute Kontakt? Und wie hast Du Dich in diesem Kontakt mit ihnen gefühlt? Gibt es vielleicht Menschen, mit denen Du lieber keinen Kontakt hättest, oder Menschen, mit denen Du gerne mehr Kontakt möchtest? Lausch in Dein Herd und frage Dich auch, was kann ich morgen tun, um noch liebevoller und verständnisvoller mit mir selbst und anderen zu sein? Ja. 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 die Rosenblätter hinab und kommst in einen zukünftigen Tag. Du wachst jetzt auf in deiner Traumzukunft. Wie und wo wachst du auf? Sieh dich einmal um. Was tust du gerade? Hast du immer noch dieselbe Arbeit und Arbeitskollegen? Oder machst du vielleicht etwas ganz anderes? Bist du vielleicht mit einem Partner? Oder lebst du alleine? Wenn du mit einem Partner bist, was ist dir wirklich wichtig an dieser Beziehung? Und wenn du alleine bist oder vielleicht mit Freunden lebst, was ist dir wichtig für diese Lebenssituation und die Beziehungen? Du darfst dir alles erträumen. Werde dir bewusst, was du wirklich willst. Und frage dich auch, warum du diese Beziehungen und dieses Leben willst. Was ist es genau daran, was du dir ersehnst? Vielleicht Halt und Geborgenheit? Oder Abenteuer und Abwechslung? Wo bin ich? Hier? Oder Abenteuer und Ver Girlen? Schwachsinn-Poldau? Ja, was du Interessant? Was du dir ersehnst, existiert bereits. Das ist eine Wahrheit. Wir meinen nur oft, wir müssten im Außen danach suchen oder vielleicht sogar danach jagen. Während es in Wahrheit so funktioniert, dass du dir bewusst wirst, was und wie du es möchtest, und wenn du dann beginnst, dich auf diese Frequenz einzuschwingen, dann manifestiert sich dein Wunsch von ganz alleine in der Außenwelt. Es kann natürlich sein, dass unbewusste Glaubenssätze der Erfüllung deines Wunsches im Wege stehen oder dass es kein Herzenswunsch ist und daher für dich auch nicht wichtig ist und deshalb nicht erfüllt wird. Also frage dich noch einmal, was und wie möchte ich es von Herzen gerne? Und nun träume vor dich hin. Das ist ein Wunsch von Herzen. Wie fühlst du dich gerade? Welches Gefühl nimmst du in deinem Körper wahr mit der Erfüllung deiner Wunschbeziehung zu dir und zu anderen? Wie möchtest du dich fühlen? Fühle und lasse zu, dass sich dieses Gefühl in dir ausbreitet und größer und immer größer wird. Und spüre auch, wie sich dieses Gefühl sogar über deinen Körper hinaus ausbreitet. Nimm auch wahr, welcher Anteil in dir vielleicht nicht daran glauben kann, dass so ein glückliches Leben für dich möglich ist. Und sende ganz besonders zu diesem Anteil diesen Gedanken und diesen Zweifelsgefühlen deine Liebe. Du weißt bereits, dass sich deine beste Zukunft manifestiert. Und deshalb verwendest du deine ganze Energie dafür, dich darauf zu fokussieren, was du möchtest. Denn du hast bereits vollkommen verinnerlicht, dass dich deine beste Zukunft erwartet. Egal was passiert, du bleibst stets zuversichtlich. Denn du weißt, dass dein Glück unabhängig von deinen äußeren Umständen ist. Atme sanft ein und aus. Du darfst dich bereits jetzt auf deine Zukunft freuen und deine Freude hier und jetzt genießen. Wozu deine Zeit mit Schwarzmalerei und schlechten Beziehungen verschwenden? Lass alles los, was dir nicht dient. Und du wirst staunen, wie schnell sich dein Leben zum Positiven wendet. Glaube daran, auch wenn du noch nicht sehen kannst, wie sich das zutragen soll. Lasse das Gefühl von Glück und Erfüllung jetzt immer stärker werden. Vielleicht lächelst du sogar ein bisschen vor dich hin. Und bitte deine Träume, dass sie dir helfen, diese Schwingung in deiner Traum- und Wachwelt zu manifestieren. Nun entspanne dich. Atme ganz sanft, gleichmäßig ein und aus. Lass alle Muskeln los und gestatte dir einfach wegzutriften. All deine Muskeln entspannen sich immer mehr und mehr. Du bist vollkommen zufrieden und gelassen und bist jetzt bereit einzuschlafen. Vergiss nicht, dass deine schönste Zukunft bereits Realität ist. Du fühlst dich so geborgen und sinkst immer tiefer und tiefer in die Entspannung. All deine Zellen werden sich heute Nacht auf Best und höchstmöglicherweise regenerieren. Du bist vollkommen geschützt und sicher. Du hast deine Energie nun auf deine gewünschte Realität ausgerichtet. Während du schläfst, wird sich diese Frequenz noch verstärken. Also lass jetzt einfach los. Es gibt nichts mehr zu tun. Du darfst dich einfach ausruhen. Ich spreche nun noch einige Affirmationen für dich. Du darfst dabei sehr gerne einschlafen. So werden diese noch tiefer in dein Unterbewusstsein sinken. Ich liebe mich selbst. Die Beziehung zu mir selbst steht für mich an erster Stelle. Ich bin wieder. Ich bin immer wieder. Ich bin immer wieder. Ich kümmere mich gut um mich. Ich habe eine gute Beziehung zu mir selbst. Ich weiß, welche Beziehungen mir wichtig sind. Ich ehre und wertschätze die Beziehungen zu meinem Körper und meiner Sexualität. Ich ehre und wertschätze meine Beziehung zur Erde und den Elementen. Meine Beziehungen bereichern mich. Ich bin es wert, glückliche und erfüllte Beziehungen zu führen. Ich übernehme Verantwortung für meine Beziehungen. Ich nähere meine Beziehungen. Ich manifestiere mit Leichtigkeit erfüllende Beziehungen. Ich lasse alle Beziehungen los, die mir nicht mehr dienen. Ich vertraue. Ich bin jetzt bereits glücklich. Ich liebe meine Beziehungen. Ich liebe meine Beziehungen. Ich lebe meine Beziehungen. Ich lebe meine Werte. Ich verhalte mich selbst so, wie ich es von anderen möchte. Die Macht, mein Leben zu verändern, liegt in meinen Händen. Ich bin Schöpferin und Schöpfer meiner Realität. Und ich schöpfe mir mein schönstes Leben. Ich liebe meine Macht zu kreieren und verwende sie stets zum Besten und Höchsten Wohle aller Wesen. Ich handle aus Liebe. Liebe ist meine Motivation. Mein Herz ist offen. Mein Herz ist offen. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. Sie sind offen. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. Ich liebe mich selbst. Ich liebe meine Herzenswahrheit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich liebe mich selbst. Die Beziehung zu mir selbst steht für mich an erster Stelle. Ich kümmere mich gut um mich. Ich habe eine gute Beziehung zu mir selbst. Ich weiß, welche Beziehungen mir wichtig sind. Ich ehre und wertschätze die Beziehungen zu meinem Körper und meiner Sexualität. Ich ehre und wertschätze meine Beziehung zur Erde und den Elementen. Meine Beziehungen bereichern mich. Ich bin es wert, glückliche und erfüllte Beziehungen zu führen. Ich übernehme Verantwortung für meine Beziehungen. Ich nähere meine Beziehungen. Ich manifestiere mit Leichtigkeit erfüllende Beziehungen. Ich lasse alle Beziehungen los, die mir nicht mehr dienen. Ich vertraue. Ich bin jetzt bereits glücklich. Ich liebe meine Beziehungen. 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 Ich verhalte mich selbst so, wie ich es von anderen möchte. Die Macht, mein Leben zu verändern, liegt in meinen Händen. Ich bin Schöpferin und Schöpfer meiner Realität. Und ich schöpfe mir mein schönstes Leben. Ich liebe meine Beziehungen. Ich liebe meine Macht zu kreieren und verwende sie stets zum Besten und Höchsten Wohle aller Wesen. Ich handle aus Liebe. Liebe ist meine Motivation. Mein Herz ist offen. Mein Herz ist offen. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. Ich lebe meine Herzenswahrheit. Ich lebe meine Herzenswahrheit. Ich bin ganz. Ich bin ganz. Ich bin. Ich liebe mich selbst. Die Beziehung zu mir selbst steht für mich an erster Stelle. Ich kümmere mich gut um mich. Ich kümmere mich gut um mich. Ich habe eine gute Beziehung zu mir selbst. Ich weiß, welche Beziehungen mir wichtig sind. Ich ähre und wertschätze die Beziehungen zu meinem Körper und meiner Sexualität. Ich ähre und wertschätze meine Beziehung zur Erde und den Elementen. Meine Beziehungen bereichern mich. Ich bin es wert, glückliche und erfüllte Beziehungen zu führen. Ich übernehme meine Beziehungen. Ich übernehme Verantwortung für meine Beziehungen. Ich nähere meine Beziehungen. Ich nähere meine Beziehungen. Ich lasse alle Beziehungen los, die mir nicht mehr dienen. Ich vertraue. Ich bin jetzt bereits glücklich. Ich liebe meine Beziehungen. Ich verdiene es, in allen Bereichen meines Lebens glücklich zu sein. Ich lebe meine Werte. Ich verhalte mich selbst so, wie ich es von anderen möchte. Die Macht, mein Leben zu verändern, liegt in meinen Händen. Ich bin Schöpferin und Schöpfer meiner Realität. Und ich schöpfe mir mein schönstes Leben. Ich liebe meine Macht zu kreieren und verwende sie stets zum Besten und Höchsten Wohle aller Wesen. Ich handle aus Liebe. Liebe ist meine Motivation. Liebe ist meine Motivation. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. Ich habe den Mut, mich zu zeigen, wie ich bin. Ich lebe meine Herzenswahrheit. Ich bin ganz. Ich bin ganz. Ich bin ganz. Ich bin ganz. Ich liebe mich selbst. Die Beziehung zu mir selbst steht für mich an erster Stelle. Ich bin ganz. Ich bin ganz leer. Ich weiß, welche Beziehungen mir wichtig sind. Ich ehre und wertschätze die Beziehungen zu meinem Körper und meiner Sexualität. Ich ehre und wertschätze meine Beziehung zur Erde und den Elementen. Meine Beziehungen bereichern mich. Ich bin es wert, glückliche und erfüllte Beziehungen zu führen. Ich übernehme Verantwortung für meine Beziehungen. Ich nähere meine Beziehungen. Ich manifestiere mit Leichtigkeit erfüllende Beziehungen. Ich lasse alle Beziehungen los, die mir nicht mehr dienen. Ich vertraue. Ich bin jetzt bereits glücklich. Ich liebe meine Beziehungen. Ich verdiene es, in allen Bereichen meines Lebens glücklich zu sein. Ich lebe meine Werte. Ich verhalte mich selbst so, wie ich es von anderen möchte. Die Macht, mein Leben zu verändern, liegt in meinen Händen. Ich bin Schöpferin und Schöpfer meiner Realität und ich schöpfe mir mein schönstes Leben. Ich liebe meine Macht zu kreieren und verwende sie stets zum Besten und Höchsten Wohle aller Wesen. Ich handle aus Liebe. Liebe ist meine Motivation. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. Ich habe den Mut, mich zu zeigen, wie ich bin. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. Ich lebe meine Herzenswahrheit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heil. Ich kümmere mich gut um mich. Ich habe eine gute Beziehung zu mir selbst. Ich weiß, welche Beziehungen mir wichtig sind. Ich ehre und wertschätze die Beziehungen zu meinem Körper und meiner Sexualität. Ich ehre und wertschätze meine Beziehung zur Erde und den Elementen. Meine Beziehungen bereichern mich. Ich bin es wert, glückliche und erfüllte Beziehungen zu führen. Ich übernehme Verantwortung für meine Beziehungen. Ich nähere meine Beziehungen. Ich manifestiere mit Leichtigkeit erfüllende Beziehungen. Ich lasse alle Beziehungen los, die mir nicht mehr dienen. Ich vertraue. Ich bin jetzt bereits glücklich. Ich liebe meine Beziehungen. Ich verdiene es, in allen Bereichen meines Lebens glücklich zu sein. Ich lebe meine Werte. Ich verhalte mich selbst so, wie ich es von anderen möchte. Die Macht, mein Leben zu verändern, liegt in meinen Händen. Ich bin Schöpferin und Schöpfer meiner Realität und ich schöpfe mir mein schönstes Leben. Ich liebe meine Macht zu kreieren und verwende sie stets zum Besten und Höchsten Wohle aller Wesen. Ich handle aus Liebe. Liebe ist meine Motivation. Liebe ist meine Motivation. Mein Herz ist offen. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. Ich habe den Mut, mich zu zeigen, wie ich bin. Ich lebe meine Herzenswahrheit. Ich lebe meine Herzenswahrheit. Ich bin ganz. Ich bin ganz. Ich liebe mich selbst. Die Beziehung zu mir selbst steht für mich an erster Stelle. Ich kümmern mich. Ich fühle mich gut um mich. Ich habe eine gute Beziehung zu mir selbst. Ich weiß, welche Beziehungen mir wichtig sind. Ich ehre und wertschätze die Beziehungen zu meinem Körper und meiner Sexualität. Ich ehre und wertschätze meine Beziehung zur Erde und den Elementen. Meine Beziehungen bereichern mich. Ich bin es wert, glückliche und erfüllte Beziehungen zu führen. Ich übernehme Verantwortung für meine Beziehungen. Ich nähere meine Beziehungen. Ich manifestiere mit Leichtigkeit erfüllende Beziehungen. Ich lasse alle Beziehungen los, die mir nicht mehr dienen. Ich vertraue. Ich bin jetzt bereits glücklich. Ich liebe meine Beziehungen. Ich verdiene es, in allen Bereichen meines Lebens glücklich zu sein. Ich lebe meine Werte. Ich verhalte mich selbst so, wie ich es von anderen möchte. Die Macht, mein Leben zu verändern, liegt in meinen Händen. Ich bin Schöpferin und Schöpfer meiner Realität. Und ich schöpfe mir mein schönstes Leben. Ich liebe meine Macht zu kreieren und verwende sie stets zum Besten und Höchsten Wohle aller Wesen. Ich handle aus Liebe. Liebe ist meine Motivation. Mein Herz ist offen. Mein Herz ist offen. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. Ich habe den Mut, mich zu zeigen, wie ich bin. Ich lebe meine Herzenswahrheit. Ich lebe meine Herzenswahrheit. Ich bin ganz. Ich bin ganz. Ich bin ganz. Ich bin ganz. Ich liebe mich selbst. Ich bin ganz. Ich bin mich an erster Stelle. Ich kümmere mich gut um mich. Ich habe eine gute Beziehung zu mir selbst. Ich weiß, welche Beziehungen mir wichtig sind. Ich ehre und wertschätze die Beziehungen zu meinem Körper und meiner Sexualität. Ich ehre und wertschätze meine Beziehung zur Erde und den Elementen. Meine Beziehungen bereichern mich. Ich bin es wert, glückliche und erfüllte Beziehungen zu führen. Ich übernehme Verantwortung für meine Beziehungen. Ich nähere meine Beziehungen. Ich manifestiere mit Leichtigkeit erfüllende Beziehungen. Ich lasse alle Beziehungen los, die mir nicht mehr dienen. Ich vertraue. Ich vertraue. Ich bin jetzt bereits glücklich. Ich liebe meine Beziehungen. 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 Die Macht, mein Leben zu verändern, liegt in meinen Händen. Ich bin Schöpferin und Schöpfer meiner Realität. Und ich schöpfe mir mein schönstes Leben. Ich liebe meine Beziehungen. Ich liebe meine Macht zu kreieren und verwende sie stets zum Besten und Höchsten Wohle aller Wesen. Ich liebe meine Beziehungen. Ich liebe meine Beziehungen. Ich liebe meine Beziehungen. Liebe ist meine Motivation. Mein Herz ist offen. Mein Herz ist offen. Ich liebe meine Beziehungen. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. Ich liebe meine Herzenswahrheit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin ganz. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. Ich excitale companlisch. zu mir selbst, ich weiß, welche Beziehungen mir wichtig sind, ich ehre und wertschätze die Beziehungen zu meinem Körper und meiner Sexualität, ich ehre und wertschätze meine Beziehung zur Erde und den Elementen, meine Beziehungen bereichern mich, ich bin es wert, glückliche und erfüllte Beziehungen zu führen, ich übernehme Verantwortung für meine Beziehungen. Ich nähere meine Beziehungen. Ich manifestiere mit Leichtigkeit erfüllende Beziehungen. Ich lasse alle Beziehungen los, die mir nicht mehr dienen. Ich vertraue, ich bin jetzt bereits glücklich. Ich liebe meine Beziehungen. Ich verdiene es, in allen Bereichen meines Lebens glücklich zu sein. Ich lebe meine Werte. Ich verhalte mich selbst so, wie ich es von anderen möchte. Die Macht, mein Leben zu verändern, liegt in meinen Händen. Ich bin Schöpferin und Schöpfer meiner Realität. Und ich schöpfe mir mein schönstes Leben. Ich liebe meine Macht zu kreieren und verwende sie stets zum Besten und höchsten Wohle aller Wesen. Ich handle aus Liebe. Liebe ist meine Motivation. Mein Herz ist offen. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. Ich habe den Mut, mich zu zeigen, wie ich bin. Ich lebe meine Herzenswahrheit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin ganz. Ich liebe mich selbst. Die Beziehung zu mir selbst steht für mich an erster Stelle. Ich kümmere mich gut um mich. Ich habe eine gute Beziehung zu mir selbst. Ich weiß, welche Beziehungen mir wichtig sind. Ich ehre und wertschätze die Beziehungen zu meinem Körper und meiner Sexualität. Ich ehre und wertschätze meine Beziehung zur Erde und den Elementen. Meine Beziehungen bereichern mich. Ich bin es wert, glückliche. Und erfüllte Beziehungen zu führen. Ich übernehme Verantwortung für meine Beziehungen. Ich nähere meine Beziehungen. Ich manifestiere mit Leichtigkeit erfüllende Beziehungen. Ich lasse alle Beziehungen los, die mir nicht mehr dienen. Ich vertraue. Ich bin jetzt bereits glücklich. Ich liebe meine Beziehungen. Ich liebe meine Beziehungen. Ich lebe meine Beziehungen. Ich verhalte mich selbst so, wie ich es von anderen möchte. Die Macht, mein Leben zu verändern, liegt in meinen Händen. Ich bin Schöpferin und Schöpfer meiner Realität. Und ich schöpfe mir mein schönstes Leben. Ich liebe meine Macht zu kreieren und verwende sie stets zum Besten und Höchsten Wohle aller Wesen. Ich handle aus Liebe. Liebe ist meine Motivation. Mein Herz ist offen. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. Ich liebe mich selbst und drei bedingungslos. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. Ich liebe mich selbst und meine Herzenswahrheit. Ich bin ganz heil Ich bin ganz Ich bin Ich liebe mich selbst Die Beziehung zu mir selbst steht für mich an erster Stelle Ich kümmere mich gut um mich Ich habe eine gute Beziehung zu mir selbst Ich weiß, welche Beziehungen mir wichtig sind Ich ehre und wertschätze die Beziehungen zu meinem Körper und meiner Sexualität Ich ehre und wertschätze meine Beziehung zur Erde und den Elementen Meine Beziehungen bereichern mich Ich bin es wert, glückliche und erfüllte Beziehungen zu führen Ich übernehme Verantwortung für meine Beziehungen Ich nähere meine Beziehungen Ich manifestiere mit Leichtigkeit erfüllende Beziehungen Ich lasse alle Beziehungen los, die mir nicht mehr dienen Ich vertraue Ich bin jetzt bereits glücklich Ich liebe meine Beziehungen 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 Die Macht, mein Leben zu verändern, liegt in meinen Händen. Ich bin Schöpferin und Schöpfer meiner Realität, und ich schöpfe mir mein schönstes Leben. Ich liebe meine Macht zu kreieren und verwende sie stets zum Besten und Höchsten Wohle aller Wesen. Ich handle aus Liebe. Liebe ist meine Motivation. Mein Herz ist offen. Ich liebe mich selbst und anderer bedingungslos. Ich habe den Mut, mich zu zeigen, wie ich bin. Ich lebe meine Herzenswahrheit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin ganz heil. Ich liebe mich selbst. Die Beziehung zu mir selbst steht für mich an erster Stelle. Ich kümmere mich gut um mich. Ich habe eine gute Beziehung zu mir selbst. Ich weiß, welche Beziehungen mir wichtig sind. Ich ähre und wertschätze die Beziehungen zu meinem Körper und meiner Sexualität. Ich ähre und wertschätze meine Beziehungen zur Erde und den Elementen. Meine Beziehungen bereichern mich. Ich bin es wert, glückliche und erfüllte Beziehungen zu führen. Ich übernehme Verantwortung für meine Beziehungen. Ich nähre meine Beziehungen. Ich manifestiere mit Leichtigkeit erfüllende Beziehungen. Ich lasse alle Beziehungen los, die mir nicht mehr dienen. Ich vertraue. Ich bin jetzt bereits glücklich. Ich liebe meine Beziehungen. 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 Die Macht, mein Leben zu verändern, liegt in meinen Händen. Ich bin Schöpferin und Schöpfer meiner Realität. Und ich schöpfe mir mein schönstes Leben. Ich liebe meine Beziehungen. Ich liebe meine Macht zu kreieren und verwende sie stets zum Besten und Höchsten Wohle aller Wesen. Ich handle aus Liebe. Liebe ist meine Motivation. Mein Herz ist offen. Ich liebe meine Beziehungen. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. Ich habe den Mut, mich zu zeigen, wie ich bin. Ich lebe meine Herzenswahrheit. Ich lebe meine Herzenswahrheit. Ich bin ganz. Ich bin ganz. Ich bin. Ich liebe mich selbst. Die Beziehung zu mir selbst steht für mich an erster Stelle. Ich kümmere mich gut um mich. Ich habe eine gute Beziehung zu mir selbst. Ich weiß, welche Beziehungen mir wichtig sind. Ich ähre und wertschätze die Beziehungen zu meinem Körper und meiner Sexualität. Ich ähre und wertschätze meine Beziehung zur Erde und den Elementen. Meine Beziehungen bereichern mich. Ich bin es wert, glückliche und erfüllte Beziehungen zu führen. Ich übernehme meine Beziehungen. Ich übernehme Verantwortung für meine Beziehungen. Ich nähre meine Beziehungen. Ich nähre meine Beziehungen. Ich lasse alle Beziehungen los, die mir nicht mehr dienen. Ich vertraue. Ich vertraue. Ich bin jetzt bereits glücklich. Ich bin jetzt bereits glücklich. Ich liebe meine Beziehungen. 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 Ich bin jetzt hier noch nie. Ich bin ganz diversứng der蓮igen Beziehungen. Ich verhalte mich selbst so, wie ich es von anderen möchte. Die Macht, mein Leben zu verändern, liegt in meinen Händen. Ich bin Schöpferin und Schöpfer meiner Realität und ich schöpfe mir mein schönstes Leben. Ich liebe meine Macht zu kreieren und verwende sie stets zum Besten und Höchsten Wohle aller Wesen. Ich handle aus Liebe. Liebe ist meine Motivation. Mein Herz ist offen. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. Ich habe den Mut, mich zu zeigen, wie ich bin. Ich lebe meine Herzenswahrheit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin ganz heil. Ich liebe mich selbst. Die Beziehung zu mir selbst steht für mich an erster Stelle. Ich kümmere mich gut um mich. Ich bin ganz heil. Ich habe eine gute Beziehung zu mir selbst. Ich weiß, welche Beziehungen mir wichtig sind. Ich ähre und wertschätze die Beziehungen zu meinem Körper und meiner Sexualität. Ich ähre und wertschätze meine Beziehung zur Erde und den Elementen. Meine Beziehungen bereichern mich. Ich bin es wert, glückliche und erfüllte Beziehungen zu führen. Ich bin es wert, glückliche und erfüllte Beziehungen zu führen. Ich nähre meine Beziehungen. Ich nähre meine Beziehungen. Ich nähre meine Beziehungen. Ich lasse alle Beziehungen los, die mir nicht mehr dienen. Ich vertraue. Ich bin jetzt bereits glücklich. Ich liebe meine Beziehungen. Ich liebe meine Beziehungen. Ganz glücklich zu sein. Ich lebe meine Werte. Ich verhalte mich selbst so, wie ich es von anderen möchte. Die Macht, mein Leben zu verändern, liegt in meinen Händen. Ich bin Schöpferin und Schöpfer meiner Realität und ich schöpfe mir mein schönstes Leben. Ich liebe meine Macht zu kreieren und verwende sie stets zum Besten und Höchsten Wohle aller Wesen. Ich handle aus Liebe. Liebe ist meine Motivation. Liebe ist meine Motivation. Mein Herz ist offen. Mein Herz ist offen. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. Ich lebe meine Herzenswahrheit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin ganz. Ich liebe mich selbst. Ich liebe mich selbst. Ich kümmere mich gut um mich. Ich kümmere mich gut um mich. Ich ähre und wertschätze die Beziehungen zu meinem Körper und meiner Sexualität. Ich ähre und wertschätze meine Beziehung zur Erde. und den Elementen. Meine Beziehungen bereichern mich. Ich bin es wert, glückliche und erfüllte Beziehungen zu führen. Ich übernehme Verantwortung für meine Beziehungen. Ich nähre meine Beziehungen. Ich nähre meine Beziehungen. Ich manifestiere mit Leichtigkeit erfüllende Beziehungen. Ich lasse alle Beziehungen los, die mir nicht mehr dienen. Ich vertraue. Ich bin jetzt bereits glücklich. Ich liebe meine Beziehungen. Ich liebe meine Beziehungen. Ich bin jetzt ganz glücklich zu sein. Ich lebe meine Werte. Ich verhalte mich selbst so, wie ich es von anderen möchte. Die Macht, mein Leben zu verändern, liegt in meinen Händen. Ich bin Schöpferin und Schöpfer meiner Realität und ich schöpfe mir mein schönstes Leben. Ich liebe meine Macht zu kreieren und verwende sie stets zum besten und höchsten Wohle aller Wesen. Ich handle aus Liebe. Liebe ist meine Motivation. Mein Herz ist offen. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. Ich habe den Mut, mich zu zeigen, wie ich bin. Ich lebe meine Herzenswahrheit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin ganz heil. Ich liebe mich selbst. Die Beziehung zu mir selbst steht für mich an erster Stelle. Ich bin ganz heil. Ich kümmere mich gut um mich. Ich habe eine gute Beziehung zu mir selbst. Ich weiß, welche Beziehungen mir wichtig sind. Ich ähre und wertschätze die Beziehungen zu meinem Körper und meiner Sexualität. Ich ähre und wertschätze meine Beziehung zur Erde und den Elementen. Meine Beziehungen bereichern mich. Ich bin es wert, glückliche und erfüllte Beziehungen zu führen. Ich übernehme Verantwortung für meine Beziehungen. Ich nähre meine Beziehungen. Ich manifestiere mit Leichtigkeit erfüllende Beziehungen. Ich lasse alle Beziehungen los, die mir nicht mehr dienen. Ich vertraue, ich bin jetzt bereits glücklich. Ich liebe meine Beziehungen. Ich verdiene es, in allen Bereichen meines Lebens glücklich zu sein. Ich verhalte mich selbst so, wie ich es von anderen möchte. Die Macht, mein Leben zu verändern, liegt in meinen Händen. Ich bin Schöpferin und Schöpfer meiner Realität und ich schöpfe mir mein schönstes Leben. Ich liebe meine Macht zu kreieren und verwende sie stets zum Besten und Höchsten Wohle aller Wesen. Ich handle aus Liebe. Liebe ist meine Motivation. Mein Herz ist offen. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. Ich habe den Mut, mich zu zeigen, wie ich bin. Ich lebe meine Herzenswahrheit. Ich lebe meine Herzenswahrheit. Ich bin ganz. Ich bin ganz. Ich bin ganz. Ich bin ganz. Ich liebe mich selbst. Die Beziehung zu mir selbst steht für mich an erster Stelle. Ich bin ganz. Ich bin ganz. Ich bin ganz. Ich bin ganz. Ich habe eine gute Beziehung zu mir selbst. Ich weiß, welche Beziehungen mir wichtig sind. Ich ehre und wertschätze die Beziehungen zu meinem Körper und meiner Sexualität. Ich ehre und wertschätze meine Beziehung zur Erde und den Elementen. Meine Beziehungen bereichern mich. Ich bin es wert, glückliche und erfüllte Beziehungen zu führen. Ich übernehme Verantwortung für meine Beziehungen. Ich nähere meine Beziehungen. Ich manifestiere mit Leichtigkeit erfüllende Beziehungen. Ich lasse alle Beziehungen los, die mir nicht mehr dienen. Ich vertraue. Ich bin jetzt bereits glücklich. Ich liebe meine Beziehungen. Ich verdiene es, in allen Bereichen meines Lebens glücklich zu sein. Ich lebe meine Werte. Ich verhalte mich selbst so, wie ich es von anderen möchte. Die Macht, mein Leben zu verändern, liegt in meinen Händen. Ich bin Schöpferin und Schöpfer meiner Realität. Und ich schöpfe mir mein schönstes Leben. Ich liebe meine Macht zu kreieren und verwende sie stets zum Besten und Höchsten Wohle aller Wesen. Ich handle aus Liebe. Liebe ist meine Motivation. Mein Herz ist offen. Mein Herz ist offen. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. Ich habe den Mut, mich zu zeigen, wie ich bin. Ich lebe meine Herzenswahrheit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heil. Und ich bin ganz heil. Ich will das sein. Ich liebe mich selbst. Die Beziehung zu mir selbst steht für mich an erster Stelle. Ich kümmere mich gut um mich. Ich habe eine gute Beziehung zu mir selbst. Ich weiß, welche Beziehungen mir wichtig sind. Ich ehre und wertschätze die Beziehungen zu meinem Körper und meiner Sexualität. Ich ehre und wertschätze meine Beziehung zur Erde und den Elementen. Meine Beziehungen bereichern mich. Ich bin es wert, glückliche und erfüllte Beziehungen zu führen. Ich übernehme Verantwortung für meine Beziehungen. Ich nähere meine Beziehungen. Ich manifestiere mit Leichtigkeit erfüllende Beziehungen. Ich lasse alle Beziehungen los, die mir nicht mehr dienen. Ich vertraue. Ich bin jetzt bereits glücklich. Ich liebe meine Beziehungen. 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 Ich verhalte mich selbst so, wie ich es von anderen möchte. Die Macht, mein Leben zu verändern, liegt in meinen Händen. Ich bin Schöpferin und Schöpfer meiner Realität. Und ich schöpfe mir mein schönstes Leben. Ich liebe meine Macht zu kreieren und verwende sie stets zum Besten und Höchsten Wohle aller Wesen. Ich handle aus Liebe. Liebe ist meine Motivation. Mein Herz ist offen. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. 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 Ich lebe meine Herzenswahrheit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich liebe mich selbst. Die Beziehung zu mir selbst steht für mich an erster Stelle. Ich kümmere mich gut um mich. Ich habe eine gute Beziehung zu mir selbst. Ich weiß, welche Beziehungen mir wichtig sind. Ich ehre und wertschätze die Beziehungen zu meinem Körper und meiner Sexualität. Ich ehre und wertschätze meine Beziehung zur Erde und den Elementen. Meine Beziehungen bereichern mich. Ich bin es wert, glückliche und erfüllte Beziehungen zu führen. Ich übernehme Verantwortung für meine Beziehungen. Ich nähere meine Beziehungen. Ich manifestiere mit Leichtigkeit erfüllende Beziehungen. Ich lasse alle Beziehungen los, die mir nicht mehr dienen. Ich vertraue. Ich bin jetzt bereits glücklich. Ich liebe meine Beziehungen. Ich liebe meine Beziehungen. Ich liebe meine Beziehungen. Ich liebe meine Beziehungen. ich verstehe muss miterne. Ich verhalte mich selbst so, wie ich es von anderen möchte. Ich verhalte mich selbst so, wie ich es von anderen möchte. Ich bin Schöpferin und Schöpfer meiner Realität und ich schöpfe mir mein schönstes Leben. Ich liebe meine Macht zu kreieren und verwende sie stets zum Besten und Höchsten Wohle aller Wesen. Ich handle aus Liebe. Liebe ist meine Motivation. Mein Herz ist offen. Ich liebe mich selbst und anderer bedingungslos. Ich habe den Mut, mich zu zeigen, wie ich bin. Ich lebe meine Herzenswahrheit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich liebe mich selbst. Ich bin ganz heil. Ich habe eine gute Beziehung zu mir selbst. Ich weiß, welche Beziehungen mir wichtig sind. Ich ähre und wertschätze die Beziehungen zu meinem Körper und meiner Sexualität. Ich ähre und wertschätze meine Beziehung zur Erde und den Elementen. Meine Beziehungen bereichern mich. Ich bin es wert, glückliche und erfüllte Beziehungen zu führen. Ich übernehme Verantwortung für meine Beziehungen. Ich nähre meine Beziehungen. Ich nähre meine Beziehungen. Ich lasse alle Beziehungen los, die mir nicht mehr dienen. Ich vertraue. Ich bin jetzt bereits glücklich. Ich liebe meine Beziehungen. Ich verdiene es, in allen Bereichen meines Lebens glücklich zu sein. Ich lebe meine Werte. Ich lebe meine Werte. Ich verhalte mich selbst so, wie ich es von anderen möchte. Die Macht, mein Leben zu verändern, liegt in meinen Händen. Ich bin Schöpferin und Schöpferin und Schöpfer meiner Realität. Ich schöpfe mir mein schönstes Leben. Ich liebe meine Macht zu kreieren und verwende sie stets zum Besten und Höchsten Wohle aller Wesen. Ich handle aus Liebe. Liebe. Liebe ist meine Motivation. Mein Herz ist offen. Mein Herz ist offen. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. Ich lebe meine Herzenswahrheit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin ganz heil. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. Die Beziehung zu mir selbst steht für mich an erster Stelle. Ich kümmere mich gut um mich. Ich habe eine gute Beziehung zu mir selbst. Ich weiß welche Beziehungen mir wichtig sind. Ich ähre und wertschätze Beziehungen zu meinem Körper und meiner Sexualität. Ich ähre und wertschätze meine Beziehung zur Erde und den Elementen. Meine Beziehungen bereichern mich. Ich bin es wert, glückliche und erfüllte Beziehungen zu führen. Ich übernehme Verantwortung für meine Beziehungen. Ich nähre meine Beziehungen. Ich manifestiere mit Leichtigkeit erfüllende Beziehungen. Ich lasse alle Beziehungen los, die mir nicht mehr dienen. Ich vertraue. Ich bin jetzt bereits glücklich. Ich liebe meine Beziehungen. Ich verdiene es, in allen Bereichen meines Lebens glücklich zu sein. Ich lebe meine Werte. Ich verhalte mich selbst so, wie ich es von anderen möchte. Die Macht, mein Leben zu verändern, liegt in meinen Händen. Ich bin Schöpferin und Schöpfer meiner Realität und ich schöpfe mir mein schönstes Leben. Ich liebe meine Macht zu kreieren und verwende sie stets zum Besten und Höchsten Wohle aller Wesen. Ich handel aus Liebe. Liebe ist meine Motivation. Liebe ist meine Motivation. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. Ich habe den Mut, mich zu zeigen, wie ich bin. Ich lebe meine Herzenswahrheit. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heil. Ich bin. Ich liebe mich selbst. Die Beziehung zu mir selbst steht für mich an erster Stelle. Ich bin ganz heil. Und ich bin ganz heil. Ich weiß, welche Beziehungen mir wichtig sind. Ich ehre und wertschätze die Beziehungen zu meinem Körper und meiner Sexualität. Ich ehre und wertschätze meine Beziehung zur Erde und den Elementen. Meine Beziehungen bereichern mich. Ich bin es wert, glückliche und erfüllte Beziehungen zu führen. Ich übernehme Verantwortung für meine Beziehungen. Ich nähere meine Beziehungen. Ich manifestiere mit Leichtigkeit erfüllende Beziehungen. Ich lasse alle Beziehungen los, die mir nicht mehr dienen. Ich vertraue. Ich bin jetzt bereits glücklich. Ich liebe meine Beziehungen. Ich verdiene es, in allen Bereichen meines Lebens glücklich zu sein. Ich lebe meine Werte. Ich verhalte mich selbst so, wie ich es von anderen möchte. Die Macht, mein Leben zu verändern, liegt in meinen Händen. Ich bin Schöpferin und Schöpfer meiner Realität. Und ich schöpfe mir mein schönstes Leben. Ich liebe meine Macht zu kreieren und verwende sie stets zum Besten und Höchsten Wohle aller Wesen. Ich handle aus Liebe. Liebe ist meine Motivation. Liebe ist meine Motivation. Mein Herz ist offen. Mein Herz ist offen. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. Ich habe den Mut, mich zu zeigen, wie ich bin. Ich habe den Mut, mich zu zeigen, wie ich bin. Ich bin ganz heil. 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 Mein Selbst steht für mich an erster Stelle. Ich kümmere mich gut um mich. Ich habe eine gute Beziehung zu mir selbst. Ich weiß, welche Beziehungen mir wichtig sind. Ich ehre und wertschätze die Beziehungen zu meinem Körper und meiner Sexualität. Ich ehre und wertschätze meine Beziehung zur Erde und den Elementen. Meine Beziehungen bereichern mich. Ich bin es wert, glückliche und erfüllte Beziehungen zu führen. Ich übernehme Verantwortung für meine Beziehungen. Ich nähere meine Beziehungen. Ich manifestiere mit Leichtigkeit erfüllende Beziehungen. Ich lasse alle Beziehungen los, die mir nicht mehr dienen. Ich vertraue. Ich vertraue. Ich bin jetzt bereits glücklich. Ich liebe meine Beziehungen. Ich liebe meine Beziehungen. Ich lebe meine Beziehungen. Ich lebe meine Beziehungen. Ich verhalte mich selbst so, wie ich es von anderen möchte. Die Macht, mein Leben zu verändern, liegt in meinen Händen. Ich bin Schöpferin und Schöpfer meiner Realität. Und ich schöpfe mir mein schönstes Leben. Ich liebe meine Macht zu kreieren und verwende sie stets zum besten und höchsten Wohle aller Wesen. Ich handle aus Liebe. Liebe ist meine Motivation. Mein Herz ist offen. Mein Herz ist offen. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. Ich habe den Mut, mich zu zeigen, wie ich bin. Ich liebe meine Herzenswahrheit. Ich lebe meine Herzenswahrheit. Ich bin ganz. Ich bin ganz. Ich liebe mich selbst. Ich liebe mich selbst. Ich kümmere mich gut um mich. Ich habe eine gute Beziehung zu mir selbst. Ich weiß, welche Beziehungen mir wichtig sind. Ich bin ganz. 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 Ich bin jetzt bereits glücklich. Ich liebe meine Beziehungen. Ich verdiene es, in allen Bereichen meines Lebens glücklich zu sein. Ich lebe meine Werte. Ich verhalte mich selbst so, wie ich es von anderen möchte. Die Macht, mein Leben zu verändern, liegt in meinen Händen. Ich bin Schöpferin und Schöpfer meiner Realität, und ich schöpfe mir mein schönstes Leben. Ich liebe meine Macht zu kreieren und verwende sie stets zum Besten und Höchsten Wohle aller Wesen. Ich handle aus Liebe. Liebe ist meine Motivation. Mein Herz ist offen. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos. Ich habe den Mut, mich zu zeigen, wie ich bin. Ich liebe meine Herzenswahrheit. Ich liebe mich selbst und andere bedingungslos.